DOLMELINCHEN DOLMELINCHEN ist ein schönes, aber sehr kleines Mädchen. DOLMELINCHEN lebt in einer Blume im Garten. Im Garten gibt es viele Blumen. DIE ROSE DIE ROSE DIE MARGERITE DIE MARGERITE DIE SOMMENBLUME DIE SOMMENBLUME DIE TULPE DIE TULPE DOLMELINCHEN hat eine wunderschöne Stimme und singt gerne. Wenn es singt, öffnen sich die Blüten und alle Tiere hören zu. Eines Tages hört die Kröte aus dem Teich die Stimme DOLMELINCHENS. Wer singt da so wunderbar? Ich gehe nachsehen. Die Kröte geht in DOLMELINCHENS GARTEN. Dieses Mädchen singt wunderbar und es ist sehr schön. Ich will es heiraten. Die Kröte bringt DOLMELINCHEN zu ihrem Teich. Das Schilf Das Schilf Die Libelle Die Libelle Der Fisch Der Fisch Die Seerose Die Seerose Der Teich Der Teich Die Kröte Die Kröte DOLMELINCHEN ist traurig. Es weint und es singt nicht mehr. Die Fische sehen, dass DOLMELINCHEN sehr traurig ist und bringen es ans Ufer. DOLMELINCHEN möchte in seinen Garten zurückkehren, aber es weist den Weg nicht. Es ist traurig und setzt sich auf einen Stein. Eine Maus sieht DOLMELINCHEN und sagt, sei nicht traurig, komm in mein Haus. DOLMELINCHEN geht ins Haus der Maus. DIE KÜCHE DIE KÜCHE DER SCHRANK DER SCHRANK DER HERD DER HERD DER TISH DER TISH DER KÜHLCHRANK DER KÜHLCHRANK der Stuhl, der Stuhl, der Sessel, der Sessel, der Fernseher, der Fernseher. Dort liegt eine kranke Schwalbe, arme Schwalbe. Dormelinchen pfegt die Schwalbe. Es deckt sie gut zu und bringt ihr jeden Tag das Essen. Schießjig wird die Schwalbe gesund. Sie verabschiedet sich von Dormelinchen und pfegt weg. Dormelinchen lebt bei der Maus. Jeden Tag singt es ein Lied für sie, aber es ist ein trauriges Lied. Die Schwalbe hört Dormelinchens Lied. Sie denkt, Dormelinchen ist sehr traurig. Die Schwalbe will Dormelinchen wegbringen. Die Schwalbe sagt, komm, Dormelinchen, wir suchen deinen Garten. Das Dorf Die Felder Der Bauernhof Der Bauernhof Der Bauernhof Die Brücke Die Brücke Die Straße Die Straße Die Straße Der Fluss Der Fluss Der Fluss Endlich! Dormelinchens Garten Und da ist auch Dormelinchens Blume Neben Dormelinchens Blume steht eine blaue Tulpe. In der Tulpe wohnt der Blumenprinz. Heute ist ein besonderer Tag, Dormelinchen und der Blumenprinz heiraten. Alle im Garten sind glücklich. Alle im Garten sind glücklich. Alle im Garten sind glücklich und glücklich. Vielen Dank.